Weißt du, wenn wir es gerade vom Trailerpark haben, ich lese hier, so die Assi-Leute, das sind meistens irgendwie Nazis. Echt? Ja, und die reden sich dann raus, dass sie nur den Teamgeist fördern wollen von Deutschland, weißt du? Ich glaube, denen fehlt eher Teamgeist. Also ja, ich habe hier so einen Bericht aus erster Hand, soll ich den mal vorrappen? Wenn du mir mal Musik geben würdest. Ich geb dir mal einen Beat, ne? Ich muss leider mitlesen, aber... Kein Problem. Ja, das gefällt mir doch. Du kommst mit Leine und dann bist du einer von uns. Mach den Hunde groß und stärke den Gemeinschaftshirn und schon. Cäsar hatte Hunde laut, elegant. Wir sind fast seine Erben, wir sind Herrchenmenschen. Hüte dich vor einer Partnerschaftsromanze mit einer Katzenschlampe. Das wäre Rassenschande. Hundehalter, wir müssen uns widersetzen. Jetzt Katzenhalter nehmen uns die Tierarztplätze weg. Katzen streichen, solange sie es in ihrem Land machen. Hier brauchen sie klare Regeln. Zwangsjagd. Ich hab Angst, das geht 2 Jahre mit meinem Labrador. Nicht mehr, dass die Gäsern aus Katzenklo. Jetzt schmeiß eine Flasche, doch du bleibst eine Flasche. Denn der Geist aus der Flasche macht dich high wie ein Drache. Aber unter den Wolken sind die streitenden Massen von allen guten Geistern verlassen. Schmeiß eine Flasche, doch du bleibst eine Flasche, denn der Geist aus der Flasche macht dich high wie ein Drache. Aber unter den Wolken sind die streitenden Massen von allen guten Geistern verlassen. Das ist ein Apfel auf deinem Speiseplan, das macht dich gleich sympathisch. Apfelesser, wir sind einzigartig, traditionsbewusst und doch modern. Ein Apfel am Tag hält den Doktor fern. Krankheiten kriegst du, wenn du Birne verspeist, Birne verlieren. Wenn man Äpfel mit Birne vergleicht, ich schwöre, nie mit ihren Impfpässen. Wer eine Birne isst, der würde auch ein Kind essen. Wenn so ein Betrüger seinen Wohnort behält, dreh ich durch. Wir sind nicht der Obstkorb der Welt. Glaubst du, dass der Multivitamin ihr Waren Glück bringt? Dann bist du Wirtschaftsfrüchtling und jetzt Schmeiß eine Flasche, doch du bleibst eine Flasche, denn der Geist aus der Flasche macht dich high wie ein Drache. Aber unter den Wolken sind die streitenden Massen von allen guten Geistern verlassen. Schmeiß eine Flasche, doch du bleibst eine Flasche, denn der Geist aus der Flasche macht dich high wie ein Drache. Aber unter den Wolken sind die streitenden Massen von allen guten Geistern verlassen. Du wurdest wegen deiner Mütze verfolgt, jetzt bist du nicht mehr allein. Wir tragen Mützen mit Stolz, wir sind das Mützenvolk, wir singen Mützenlieder. Ich hab den größten Bommel, ich bin der Mützenführer. Aber kauf nicht bei Hutträgern, auch nicht zum halben Preis. Die sind nicht alle gleich, doch fast alle gewaltbereit. Die sind im wahrsten Sinne unterbelichtet. Ich glaube, Hutträger haben unsere Brunnen vergiftet. Glaubst du nicht? Google mal die Hutlüge oder Hutsüß. Hol dir deine Hutschübe. Bei der Hutverbrennung ruft der Büttenredner. Wir sind nur besorgte Mützenträger. Und jetzt schmeiß eine Flasche, doch du bleibst eine Flasche, denn der Geist aus der Flasche macht dich high wie ein Drache. Aber unter den Wolken sind die streitenden Massen von allen guten Geistern verlassen. Schmeiß eine Flasche, doch du bleibst eine Flasche, denn der Geist aus der Flasche macht dich high wie ein Drache. Aber unter den Wolken sind die streitenden Massen von allen guten Geistern verlassen. Diese Nazis. Scheiß Nazis, Alter. Unglaublich, das ist unverschämt sowas.